Hallo, ich bin Markus und ich rede heute mit euch über Weihnachten, aber nicht nur ich alleine, sondern wir haben ein paar Leute hier. Unser Jazz-Drio, Rübe, Kenny und Peter und zwei Gäste aus unserem Ensemble der Deutschen Oper Berlin, Lexi und Sam. Hi, ihr zwei. Hallo, Markus. Hi, Markus. Und wir reden über das Thema unter anderem auch australische Weihnachten. Die beiden sind Australier und eure Weihnachten sind offensichtlich anders als unsere. Was macht ihr Typisches an Weihnachten? Nun, wir schmücken das Haus oder die Wohnung wie hier in Deutschland, aber wir haben keinen typischen Weihnachtsbaum in Australien. Wir schmücken normalerweise andere Arten von Kiefern oder einen Eukalyptusbaum oder eine Palme. Die Weihnachtspalme. Natürlich. Aber genug von Innenarchitektur und Deko. Was isst man an Weihnachten? Das ist viel wichtiger. Kalte Schinken ist fantastisch. Und Bananeneis. Bananeneis. Dein Lieblingsnachtisch. Bananeneis. Sehr schön. Wo hast du zum ersten Mal Schnee erlebt? Mein erstes Mal? Es war in den Snowy Mountains. Wie hast du das erlebt? Es war wie ein Winterwunderland. Wann war dein erstes Erlebnis mit Schnee? Das erste Mal, dass ich echten Schnee sah, war vor ungefähr zwölf Jahren in der Schweiz. Ich war zum Abendessen im Restaurant und zwei Stunden später kam ich nach draußen und es war genau wie um Märchen. Ganz, ganz schön. So ruhig und perfekt. Und was hast du gemacht? Ich habe natürlich einen Schneeengel gemacht. Wenn ihr Weihnachten feiert wie wir mit Deko und allem, dann singt ihr natürlich auch unsere Lieder. Oh du fröhliche, Kinderlein kommet, leise rieselt der Schnee, am Weihnachtsbaum die Lichter brennen, morgen kommt der Weihnachtsmann. Nein. Was singt ihr an Weihnachten? Away in a manger, no crib for a bed, the little Lord Jesus laid down his sweet head. Das ist auch schön. Dankeschön. Das kennen wir nicht. Aber eigentlich habt ihr uns ein ganz anderes Lied mitgebracht, nämlich den Weihnachts-Super-Mega-Hit aller Zeiten, I'm Dreaming of a White Christmas. Rübe, Kenny, Peter, viel Spaß, Lexi, Sam, legt los. Wir freuen uns. Bis bald. I'm Dreaming of a White Christmas I'm Dreaming of a White Christmas I'm Dreaming of a White Christmas With every Christmas card I write May your days be merry and bright And may all your Christmas bells be white I'm Dreaming of a White Christmas I'm Dreaming of a White Christmas I'm Dreaming of a White Christmas Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 And may all your Christmases be white And may all your Christmases be white